Gafel geht sehr gut wieder. Er holt sich nach und nach wieder. Ich bin auch froh, dass ich ihn wieder habe. Sowas passiert nicht normal. Ich verspreche euch das. Jedes Tier nicht mehr aufzusetzen, andere Tiere noch zu helfen. Das verspreche ich euch. Dass kein Tier leiden muss. Verschmerzen, ne Theo? Kein Tier soll mal leiden. Das verspreche ich euch. Auch andere Tiere helfen, die in Not sind. Ich mache das nie wieder, verspreche ich euch. Ich bin froh, dass ich ihn habe. Ich muss noch ein bisschen scheren ihm. Muss ich alles machen. Ich habe euch ganz doll lieb. Ein neues Jahr wünsche ich euch. Und vertraute mir und alles. Ich habe meine Kinder lieb. Ich habe sie lieb. Mensch, ich bin doch kein schlechter Mensch. Ich bin kein schlechter Mensch. Ich habe alles gemacht früher im Leben für meine Kinder. Ich habe sie lieb. Und was ich getan habe, war nicht gut. Ich möchte mir in der Namen alles entschuldigen. Ich hätte die Schwiegertochter nicht wehtun sollen. Das tut mir leid. Ich möchte mich an der anderen entschuldigen.